Hallo? Was ist das? Was auf? Ja, Mann. Wir werden jetzt den deutschen Wein aufkochen. Seht her. Ein kleiner Schnitt. Ein Schnitt hier, Mann. Ja, Mann. Wir kochen ihn auf. Ja, ist so gut. Wenn er so billig ist. Ja, Mann. Mano. Ein bisschen ein Schnaps dazu. Aus der deutschen Waldquelle. Ja, wollt ihr das keine Sieb? Oder wollt ihr das dort? Die deutsche Wasserquelle? Ja, Mann, jetzt werden wir den kochen. Rühren. Mein Führer. Mein Rührer. Wir hatten sie alle gerührt. Eine Marone zwecks Geschmack, Mann. Ja. Mann, das sieht. Ja, Manu. Das sieht, yeah. Sie kennen Dies war ein kurzer Beitrag aus der deutschen Kochshow. Wow, Mann!